Schnarcher TV. Schlafapnoe e.V., Deutschlands Patientenorganisation Schlaf. Heute ist sie in Solingen unterwegs. Hier werden die Solinger Schnarcher nun aufgeklärt, zum Beispiel in Gesprächen mit den Betroffenen. Aber auch Flyer und Postkarten werden verteilt, ob persönlich oder per Briefkasten. Ein interessanter, aber langer Tag für das Team. Spaß hat es aber gemacht. Schnarcher TV.